er liegt in Tokio, Männer fragen sie nach Feuer, nach dem anderen so Ich habe die beschissenste scheiß Unterhose noch im Fall. Oh nein. Also jetzt für Nein. das Manöver, das ich jetzt gerade vorhabe. Also kannst du die Unterhose auch abziehen von mir aus. Es gibt ja also die normalen Boxershorts, so mit dem Gummizug. Oder es gibt so die stoffigen. Und also weißt, also schon auch Boxershorts, aber die sind also Boxershorts definieren. so die da. Ja gut, aber okay, aber wir müssen es trotzdem definieren. Wie kannst du jetzt die beschreiben? Das sind die So die- lockeren Unterhosen, Ja, so die die ganz lockeren. lockeren. Dort, So- wo alles unten raushängt. Ja. Oder respektive, wenn das Zeug aufrutscht, weil die rutschen ja immer so rauf, Ja, ja. dann hängt alles vorbei. Weil es halt... Und so gefühlt haben das nur so 50-jährige Amerikaner. So. Ja, oder halt Und- einfach so 11-Jährige, die von ihrer Mami die Unterhosen gekauft bekommen und die Mami weiss halt nicht, wie es ist mit diesen Unterhosen. Ja, es ist wirklich so. Und in meinem Kleiderschrank, also ich habe mehrere Unterhosen. Und ich habe 2 Stabile Leistung. Statement. Aber 2 von diesen 20 Unterhosen sind halt sättige, die ich jetzt anhabe. Und Scheisse. jedes Mal, wenn ich die scheiß Unterhosen anlege, dann bereue ich es einfach immediately. Weil nachher beim Damm hinten klemmt es immer die Unterhosen ein und das ripscht und das ist richtig mühsam. Die Unterhosen sind mir auch unsympathisch. Und Ja. ich habe eigentlich eine ähnliche Leidensstory, weil ich habe etwa so 20 Unterhosen, weil ich halt immer so von auch zum Beispiel mein Dad oder so Unterhosen, wenn der sie nicht mehr will und der immer teure kauft, dann nehme ich von ihm noch. Oder übernimm die, so will ich sagen. Und ich habe aber auch so... Okkasine. Von der Cousine auch? Nein, ja. nein, Okkasine. Okkasine? Nein, Occasion meinst du? Ja. Okkasine? Noch Ja, nie gehört. das also Okkasine sagst du an einem Auto, wo Occasion. Occasion gekauft hast. Ja. Eine Okkasine. Ach, wirklich noch nie gehört. Hast du eine Limousine, oder? Ja, irgendwie. Ja, Gag. Jetzt habe ich den Faden verloren. Ja, aber Bei wir der können- Unterhose von deinem Papi ja, wir- sind wir stehen geblieben. Was ein Start, 3 Minuten drin. Also vielleicht, ich weiß es nicht, ich sehe es nicht mehr. Was siehst Das du nicht mehr? bringt jetzt gerade einen guten Punkt eigentlich rein. Ich sehe die Uhrzeit, also ich sehe nicht mehr, wie lange wir aufnehmen. Aha. Ich sehe nicht mehr, wie lange wir aufzeichnen. Sonst habe ich ja Ach immer... so. Oder ich glaube sogar du, hast auch auf dem Bildschirm gesehen. Nicht um die Ecke. Die Uhrzeit habe ich nie gesehen. Die Uhrzeit hast du nie gesehen? Nein, das war immer die habe ich Bauchgefühl gesehen. irgendwie so. Gewesen. Nein, ich habe immer so das erste Mal bei so 24 Minuten gefühlt auf die Uhr geschaut, wo wir so geredet haben. Und dann etwa bei etwa 45. Und dann sind wir immer über eine Stunde gewesen oder so. Ja. Voll. Aber das kann ich jetzt nicht mehr machen. Jetzt gibt es einfach bisschen schwierig, ins ja. Blaue rausgeschossen. Nein. Nein, wir haben ja da Ja. haben wir eine kleine Uhrzeit, aber wenn wir gerade beim Thema Uhrzeit sind, es ist Zeit, um noch ein fettes Announcement zu machen. Yes. Es gibt eine fette Premiere hier im Pushcast. So eine krasse Premiere hat es noch nie in der Geschichte des Pushcast gegeben. Nein. Du hast Also, die Ehre. Wenn man es ein bisschen übertrieben will sagen, dann sitzen wir jetzt hier in unserem neuen Podcast-Studio-Sitz. Ja, so kann man das beschreiben. Kann man so sagen, ja. Kann man so sagen. Also wir sitzen in unserem neuen Büro, wo dementsprechend auch unser Podcast-Studio wird. Und wir sitzen da auf einem riesig grossen Sofa. Ihr hört es wahrscheinlich, es halt jetzt da viel mehr, wie es im Raum vorher gehalten hat. Der Raum ist aber auch viel grösser. Und ja, wir können jetzt eigentlich mit Freude verkünden, dass wir jetzt da sind. Und dass das Audio dann mit der Zeit besser wird werden, weil wir dann mehr Sachen im Raum haben. Aber es ist schon mal einfach geil, auf einem fucking Sofa zu liegen und Podcast aufzunehmen. Also, Aber es war ja auch eine riesige Geschichte gewesen. Also, aber es ist ein riesiges Sofa. Dementsprechend war es auch eine riesige Geschichte gewesen, um das zu transportieren. Und das Ding ist eben, es ist so ein spezielles Sofa. Nicht einfach so Ikea viereckig gerade, sondern es ist gebogen Es und ist die wirklich- Lehnen sind auch noch in die Luft raus, so gehen sie raus. Also so wie wir jetzt sitzen, obwohl wir mega breit sitzen, könnte in der Mitte jemand sitzen, mindestens. Es könnte auf der Lehne noch beiden jemand sitzen. Es ist hure viel Platz auf dem Sofa. Und dann sind noch jetzt so 6 grosse Küssen drauf. Also wenn die weg wären. Dann kannst du da eine Party da drauf veranstalten. Ja. Perfekt.
Ja, genau, das ist ist unser wirklich... Announcement. Und mit dem begrüßen wir euch ganz herzlich zu der heutigen Folge. Zu einer kann ich schnurren? Schnappi. Schnapszahl. Zu einer Schnapszahl, 33. Folge. Unglaublich. Ich habe mich letztes Mal gefragt, und die Frage gebe ich gerade weiter an dich. Wieso haben wir eigentlich Folgen angeschrieben? Jamix? Wieso schreiben wir Also auf Folgenzahlen? Insta? Nein, wir schreiben ja Folgen. Folge 1, Folge 2, Folge 3. Weißt du, schreiben wir ja an. Und Nur ich auf Insta? Nein, auch auf Spotify steht auch. Aber dann wird das automatisch im Fall gemacht. Ah, wirklich? Weil auf das weiss ich, das tun wir nie eingeben. Ja, aber eben, wieso ist das bei uns so? Weil ich sehe ich habe jetzt gesehen, bei anderen Podcasts ist es überall nicht so. Liegt das echt an unserem Provider. Partner? Ja, Partner. Partner. Wir kennen die Arschlöcher ja gar nicht. Nein. Die kosten nur Geld. Das stimmt. Ich weiss einfach, dort, wo wir die Sachen eintragen, dort tun wir das gehen. Also das Feldchen, das gibt es gar nicht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ich weiss einfach, auf Insta tue ich das immer gut, auf Insta, anschreiben. das ist ja auch gut, weil es steht ja auch auf Spotify. Aber ich meine jetzt so, wir haben uns nie bewusst dazu entschieden. Ja, vielleicht auch schon, vielleicht auch nicht. Ich weiß es nicht mehr. Ja, ich habe gedacht, vielleicht weisst es du. Nee, also ich glaube, das wird einfach automatisch generiert oder angeschrieben. Weil so ein Checkböckchen oder sonst irgendetwas hätte ich jetzt nie gesehen. Ja, möglich. Und dann... Oh, professionell. Schlecht. Aber ich habe einfach herausgefunden, ich glaube, das hört man gar nicht. Schon? Ja, also ich könnte jetzt gerade mal, also wenn ihr Lust habt, könnt ihr uns schreiben, wenn ihr das gehört habt, wie mein Handy jetzt vibriert hat. Ja, genau. Ja, ob du das überhaupt gehört hast. Fun Fact, mir hat gerade ein anderer kleiner, ich sage jetzt mal Rapper, auf Insta gefolgt. What the fuck? Oha. Eins zu viel. Ja, vor 2 Jahren random an einer Party kennengelernt. Wieso kommt der Follow jetzt? Fragen über Fragen. Fragen über Fragen. Vielleicht in 30 Minuten sind wir schlauer. Sicher. In 30 Minuten haben wir 30 Minuten mit Podcast. Das macht schlauer, das ist bewiesen. Das ist... Also selber haben wir Feldstudien durchgeführt. Probanden 2. Ja. Ganz unbefangene. Ja, bei mir ist relativ viel passiert. Vielleicht aus dem Anfangslied «Schon zu entnehmen» bin ich ja im letzten Wochenende on the way gewesen, unterwegs in einem fremden Land, ganz, ganz weit Ja, weg. Mann. Fremde Sprache, fremde Kultur. Genau. Auf Wiener Schnitzel fressen. Servus zum Kruzifix. Kruzifix? Kruzifix noch einmal. Aber Kruzifix ist doch das hure Teil, das die Leute in den Horrorfilmen benutzen. Also das Kreuz, Ja, so das der Kreuz, Dämon. wo der Jesus Ja. aufgenagelt ist. Das Kruzifix? Ist Kruzifix noch einmal. Nein, es war hure lässig. Um da ein kleines Recap können machen. Am Donnerstag am Abend sind wir am Flughafen rausgegangen. Und meine Mami und mein Bruder waren ja dabei. Und meine Wenigkeit. Und meine Mami ist eben seit 20 Jahren nicht mehr geflogen. Also das letzte Mal, als ich 4 war, und dann sind wir auf Paris geflogen. Ins Disneyland. Mein Also Bruder, wahrscheinlich sie auch dort nicht so freiwillig geflogen vielleicht. Gar nicht so ihre Idee gewesen, ja, oder? dort ist sie eben das erste Mal geflogen. Ah, okay, warte. Okay, gut. Oder Das ist nein, nicht ganz aber, das erste Mal. Nicht, aber eins von den ersten Mal. eins von den ganz wenigen Mal. Jetzt 20 Jahre nicht mehr. Und jetzt das Wochenende seit 20 Jahren mal wieder. Und darum ja, auch für sie ein spezieller Moment. Und es hat sich halt auch am Flughafen in den letzten 20 Jahren relativ viel verändert. Also Ja. es ist einfach viel hektischer, viel schneller, viel aggressiver auch geworden am Flughafen. Und wir sind jetzt eher zu einem gemütlichen Zeitpunkt noch eher unterwegs gewesen. Nicht irgendwie so Rush Hour und so. Also zu Zürich, oder? In Zürich, ja. Ich wollte es auf die Österreicher schieben. Und jetzt Nein, jetzt Ja gut, darfst in nicht Zürich viel- am Flughafen hat es ja ganz viele Österreicher. Ja, sorry. Aber dort sind wir gemütlich angekommen und zum Glück da vielleicht auch ein kleiner Appell in die grosse, weite Welt raus.
wenn ihr die Möglichkeit habt, zum Einchecken online, könnt online einchecken. Weil selbst zur ruhigsten Minute am Flughafen, das war so am 9 Uhr am Abend, also es ist nicht so irgendwie, hat gefühlt etwa 150 Leute in der Schlange gehabt, um das Gepäck aufzugeben. Ja. Und wenn du eben online schon eingecheckt hast, dann kannst du wie so eine versteckte Linie kannst du an allen Arschlöchern vorbeilaufen und dann nachher, nachher kommt automatisch so ein Bändchen raus, musst es nur noch auf die Gewichtsdings aufheben und dann nachher geht das automatisch in die Wand rein. Ein gratis Fastline-Ticket am Flughafen Zürich. Ja, unglaublich, ja. Und zuerst sind wir eben in dieser langen Schlange angestanden und ich das Gefühl hatte, nee, irgendetwas kann nicht stimmen. Ist es nicht, ja. Das ist es nicht, das kann es nicht sein. Und Und dann habe ich dort so eine, die so einweist, quasi gefragt und die hat dann gesagt, sie haben schon online eingecheckt, nein, gehen Sie dort führen und dann rechts und nachher, es ist niemand dort gestanden. Oh, geil. Einfach zuvorderst führen können latschen und dann haben wir einfach so Minimum 45 Minuten gespart. Krass. Ja. Und viele Nerven. Das ist jetzt noch interessant, weil ich habe in dem Sinne ja gerade letztes Mal die gegensätzliche Erfahrung gemacht, wie gemütlich das es war am Flughafen. Bei mir, bei Mario, sind ja vielleicht 20 Nasen angestanden und wir sind dort an und nach 10 Minuten sind wir dran gekommen und das war schon fertig. Okay. Das ist noch interessant, aber eben ist vielleicht auch ein bisschen, es ist eine andere Tageszeit, Uhrzeit. Er alles hat Langstrecke ist er geflogen. Vielleicht ist dort auch mehr, dass ja schon vorher das Gepäck abgegeben wurde. Weiss ich jetzt nicht, aber keine Ahnung. Aber nein, Fuck, sagen wir jetzt nicht. Es ist mir so auf der Zunge, es ist so auf der Zunge geklebt. Heute schon zum zweiten Mal und ich kann es einfach nicht sagen. Aber nein, nachher durch das ganze Sicherheitsscheisse-Zeug und dort halt auch Mami, es kann nicht schnell laufen. Es muss gemütlich gehen und man muss den Gürtel abziehen und es war einfach komplett überfordert mit dem Druck in dieser Situation und 50 Leute hinten dran, die schon wieder am Anstehen sind und so vorne schauen. Und und es ist aber auch unangenehm. Ist ein Scheiß. Ja. Anstehen sind Menschen unangenehm. Ja. Beim Anstehen ist es einfach peinlich. Also, Shoutouts gehen raus an meine Mami. Das war mir so peinlich, wir sind ins Konzert schauen. Ich weiß nicht, ob ich es sogar schon im Podcast erzählt habe. Aber sie hat sich überall vordrängeln. Einfach beim WC, weißt du, so alle am Anstehen. Und sie einfach straight an der Line vorbei und ins Männer-WC rein aufs WC gegangen. Mit so einer anderen Frau. Und ich also dort so völlig der Überbravi von der Gesellschaft gesteuerte Sohn. So, das kannst du doch nicht machen. Aber ja, das. Oh mein Gott, ja. Anstehen-Scheissdreck. Ja, und danach. Was sich wie eine rote Linie ein bisschen durch das Wochenende durchgezogen hat, ist das Thema Verspätung. Das ist nicht gut, wenn sich das durch das Ferienwochenende durchzieht. Der Flug von Zürich nach Wien ist, glaube ich, 3/4 Stunde zu spät unterwegs gsi. Und wir sind einer der allerletzten Flüge, wo dann nachher starten hat dürfen, wo dann nachher irgendwann ist um halb 11 Uhr zu Wien gelandet und dann nachher haben wir einfach gesagt, nee, wir nehmen kein Taxi, sondern wir laufen jetzt einfach allen anderen Leuten nachher, mal schauen, wie die es mit dem Zug lösen. Dann mit dem Zug ins Hotel und alles drum und dran, hure spät dort ankommen. Und dann auch das ein bisschen vorgegriffen, wieder beim Retour kommen. Auf dem Retourweg, das habe ich selber auch noch nie gemacht. Das war noch eine spannende Erfahrung. Ich bin mal Nachtzug gefahren. Und dort 2,5 Stunden Verspätung. Also richtig Pain in the ass. Pain in the ass. Und vielleicht können wir nachher auf diesen Nachtzug noch mal zu sprechen kommen, weil alter Schwede, das ist... Ich wollte sagen, so einen Nachtzug habe ich nur gute Erfahrungen gemacht. Aber nur gute? Ja, also ich bin einmal mit dem Nachtzug gefahren und das war so geil. Schon? Ja, dort sind wir auch auf Österreich und ich glaube sogar auch auf Wien gefahren, halt von Köln, glaube mit dem Zug auf Wien. Und
Ja, dort sind wir auch über die Nacht gefahren und halt, wir sind irgendwo zu Frankfurt oder so, haben wir angehalten am Bahnhof am Abend und dann dort noch 2 oder 3 Stunden stehen. Und dann sind ich und der Kollege raus, sind in den Bahnhof, haben dort noch so Penner kennengelernt und so. haben voll das Event gehabt dort, das war mega nice. Frankfurt am Main ist und das haben wir aber Szene. dort gar nicht gecheckt. Oder wir haben das nicht richtig realisiert. Auf jeden Fall sind wir dann dort gewesen, bis dann irgendwann einer von denen, der uns kennengelernt hat, irgend so klassisch, weißt du, so ein bisschen ausgesehen wie ein Punk. Ich bin der Uwe und ich bin Ja, auch so ein dabei. bisschen in die Richtung, aber jung, mehr oder weniger, schon so 30 oder so, aber halt jung, ja. Wahrscheinlich war er 18 gewesen, er hat einfach so Das ausgesehen. ist auch möglich. Ja. Und von dem sind eben noch Kollegen so weiter noch ein bisschen über auf der Straße gewesen. Und plötzlich hat der zu uns gesagt, so Jungs, und jetzt müssen wir gehen, weil jetzt wird es dann noch ungemütlich und so, jetzt müssen wir gehen. Dann sind wir dann wieder in den Zug eingestiegen. Aber das ist so gewesen, auf jeden Fall. Genau, wir haben dann schön gepennt dort im Zug und ich bin aufgewacht und die Sonne hat mir ins Gesicht geschonen und dann habe ich so einen richtig schönen Sonnenaufgang aus dem Zug raus gesehen, können in Weltgeschichte rausschauen, die ich nicht kenne und Musik hören. Ja, gute Memories. Ja, das ist, also ja. Deine ist spannend. Ich greife jetzt schon vor, komplett das Gegenteil war bei uns. Also wir sind in Wien abgefahren, pünktlich. Stabil, Und dann, Leistung. Ja, muss man sagen, Ja. ist nicht... Aber wie hat er dann... Ja, es ist erzähl. ja nicht die Deutsche Bahn, sondern die ÖBB, die dort fährt, in Österreich. Österreichische Bundesbahn wahrscheinlich. Und pünktlich abgefahren, wirklich auf die Minute. Und dann irgendwie am Morgen um 4 Uhr haben wir irgendwo in Salzburg einen Anschlusszug abwarten, wo irgendwo von Budapest oder sonst irgendjemand quasi, wo Leute zugestiegen sind. Und dann nach einer halben Stunde später sind wir wieder weitergefahren. Und dann ist einfach Feueralarm ausgebrochen. Oh Gott. In diesem verdammten Scheißzug am 4:30 am Morgen. Und dann war also Feueralarm im Gott. Zug. Und weiss das gar ist nicht, wie nicht das- einfach ein rotes Lämpchen, das leuchtet und Achtung, Achtung, guten Morgen zusammen. Es ist eine kleine Feuermeldung ausgebrochen, wir wissen noch nicht. Sondern das war der Alarm des Jahrtausends. Bü, bü, bü. Oh mein Gott, Und Alter. weißt, alles stockdunkel und dann das Volllicht, das dir in die Fresse hineinscheint und du nur das Gefühl, also ich habe wirklich Minuten gebraucht, bis ich gecheckt habe, fuck, ich träume gar nicht. Es ist jetzt wirklich so eine Ernstsituation. Oh Mann, der Bro hat gemeint, er ist im luziden Traum gelandet. So, Ja. shit, ich kann mich bewegen, wow! Ja, hure geil. Aber nachher haben wir dann so aus dieser Kabine, wir hatten so ein 4er-Abteil gehabt, haben wir dann mal rausgeschaut und dann ist dann schon das Zugpersonal in unserem Zugwaggon draussen mit jemandem am Reden gewesen. Und der Wichser hat auf der Scheisse eins geraucht. Der hat einfach das Gefühl gehabt, auf der Scheisse merkt es niemand. Ich zünd mir es war aber nicht mal ein Ziggy, sondern es war so ein Vape-Dings. Oh Also mein noch viel Gott. beschissener. Hä? Noch viel beschissener. Was ein Witz! Und der Sieg Aber hat hä? den Zug Vollbremse hat es eben auch noch gegeben. Und ich bin aber gerade- während dem Alarm hat sie gerade eine Vollbremse Ja, gemacht. ja, ja. Oh mein Gott! Und ich bin genau auf der ungünstigen Seite gelegen, dass mich mit der Vollbremse quasi wie fast ja, genau, so aus dem Bett rausgeschleudert Guten hat. Morgen, Mami. Ja, wirklich. Also wirklich nicht so gut wie dieses Erlebnis mit dem Nachtzug. Scheiße, habe ich ja hure Glück gehabt. Ja, aber noch eine positive Meldung hat es aus dem Nachtzug zu vermelden gegeben. Und zwar, aber es war ja eine 4er-Abteilung gewesen. Und anscheinend der Nachtzug, der ist eigentlich noch easy gut besucht, wie wir erfahren Ja. haben. Und dann ist dann jemand Fremd noch zu uns eingestiegen. Und dann er schon, bonsoir, bonjour, tu parles allemand. Und ich gesagt, ja, du parles français, oui, okay, gut. Und dann haben wir dann aber gemerkt, der kann auch ein bisschen Deutsch reden. Dann sind wir mit dem ein bisschen ins Gespräch gekommen. Und jetzt der Fahrgast, der zugestiegen ist, das ist einfach ein Physiker. Also hat auch so ausgesehen. So ein bisschen Einstein-mässig. Aber der ist einfach Physiker. Und der
der Kollege, es ist ein verdammter Flug da. Ja, ist doch gleich. Ja. Der andere, aber die Flug ist wirklich mich am Jagen irgendwie. Ja. Egal. Jetzt schau mal dich an und dann die Flüge. Wer muss Angst haben von wem? Der Vorgast, der hat einfach mal beim CERN gearbeitet, in Genf, Wow, bei geil. dem Large Hadron Collider, bei dem Teilchenbeschleuniger. Teilchenbeschleuniger. Ja. Teilchenbeschleuniger, genau. Hat er irgendwie 6-7 Jahre hat er gearbeitet dort. Hure interessant. Hure interessant. Und jetzt ist er irgendwo an der ETH, irgendwie Professor für Quantenphysik, Teilchen, irgendetwas. Und ich interessiere mich ja auch einfach oberflächlich. Ich komme ja zu wenig draus. Aber so gewisse Sachen kann ich auch einfach wiedergeben und fragen, was an dem seine Meinung ist. Und der ist das halt jetzt am Erforschen. Das ist nochmal eine ganz andere Ebene. Ja. Und der konnte Geschichten erzählen von Teilchen, Spins und Quarks und Bosonen und Neptunen. Das sind jetzt sogar auch Wörter, die ich auch schon gehört habe. Ja, eben so die Oberflächen. Spins, das habe ich auch schon gehört. Quarks. Quarks. Quarks ist doch nochmal kleiner wie die Quanten dann. Das sind doch 6 Quarks oder so etwas. Kleiner als Atom. Also, Ja, also Atome Quanten sind ja entstehen- schon kleiner wie die Atome, oder? Korrekt, ja. Genau, und nachher aber Quarks nochmal das Kleinste. kleiner. Genau, ja. Oder bestehend. Aber da Ja, hört es jetzt- dann auf. wir sind der Bestehend Podcast. Quanten aus Bosonen, Neptunen, Leptonen. Das ist dann, glaube ich, nur eins kleiner. Zoisone, Das gibt es, glaube ich, nicht. Hermesone. Und das Das tönt wie so Higgs-Boson. griechische Götter einfach mit ohne hinten dran. Aber das Higgs-Boson, Das habe ich auch gibt's schon gehört. Ja. Ja, Und das er habe war ich gehört. irgendwie daran beteiligt an dieser Forschung. Am Higgs-Boson. Das war in dieser Zeit, das hast du vielleicht auch so in der Schule, das war irgendwie so 4., 5. Das habe Klasse ich bei uns. höchstens bei Big Bang Theory mal gehört. Aber das hat es mal geheissen, mag ich mich sogar noch erinnern, eben so 4., 5. Klasse, wo in der Schule so 4., 5. Klasse Verschwörungstheorien um 10 machen so ein Experiment und wenn das in die Hose geht, dann gibt es ein schwarzes Loch in der Mitte von der Erde, wo alles verschluckt. Jo, aber Magst du- ich schwöre, die hat es gegeben. Die Verschwörungstheorie kenne ich. Also Ja. habe ich auch schon gehört. Und Damals er ist aber. dort irgendwie dran gewesen. Alter. Also hure, Krass. der hat Geschichten zum Erzählen gehabt. Und es ist unglaublich gewesen. Und jetzt eben an der ETH auch irgendwie hat er, das ist für dich auch noch spannend, er ist dran irgendwie, also es gibt so Kameras, die anscheinend auf Mikro 100 Millionstel, Tausendstel Sekunden irgendwie genau Reaktionen von Molekülen können einfangen können. Und er ist jetzt irgendwie an einem Forschungsprojekt dran, wie das Photonen vom Auge aufgenommen werden und wie dann das eine Art wie vom menschlichen Auge prozessiert wird. Also, und das halt in 100 Millionstel Sekunden, was im Auge Ja. genau passiert. Sehr spannend, ja. Also, aber auf dieser Ebene würde ich mich und- niemals nein, und das- anwagen. Also vor allem ist es ja auch eigentlich schon nicht mehr vergleichbar mit dem, was wir unter Kameras verstehen. Oder ich sage jetzt mal Theorie dahinter. So. Das ist ja schon wirklich halt totalste theoretische Wissenschaft, oder? Und sie versuchen das irgendwie in die Praxis. Weil in dem Szenario ist ja eine Kamera ein Messinstrument. Und wir benutzen ja das eigentlich als ein Kunst. Als ein Zum einzigartigen Moment einfangen. genau, so wie es bei uns auf der Webseite steht. Zum Begeisterung einfangen. Ja, Mann. Jetzt habe ich gerade den Punkt vergessen. Aber ist auch nicht so wichtig, weil es ist auf jeden Fall einfach nicht ganz vergleichbar. Es ist halt eher schon ein Lichtmesser, würde ich jetzt das sagen, was sie bauen. Weil am Ende tun sie ja auch einfach, dann das Bild muss ja irgendwie gerechnet werden. Weil am Schluss muss es ja wieder in Pixel sein, wenn du es irgendwie anschauen willst. Ausser das kommt als Zahl raus, aber eben dann ist es ja nicht eine Kamera, sondern einfach ein Messer. Darum ist es noch schwierig zu vorstellen, wie das
aussieht. Wenn er Aber im Detail, Eben, wie wie sieht denn das aus? funktioniert das? Was ist denn das für eine Kamera? Also weißt, wenn er das ja so umschreibt, wird das wahrscheinlich das Naheliegendste sein, um das zu verstehen von außen. Aber versteht tut man es eigentlich gar nicht. Überhaupt nicht, nein. Das muss brutal sein. Aber apropos nicht verstehen, und da habe ich das zweite Geschichtchen zum Erzählen. Jetzt geht es um Frauen. Nein! nein. Ja, jetzt haben wir einen gesagt, bevor irgend so ein Sokrates-artiger Typ, so einer hat gesagt, bevor man die Frau versteht, haben wir das ganze Universum erforscht. Irgendwie so Oha. etwas. Ja, Spannende Theorie. Ja, spannende These. Oder These. Theorie, These, Hypothese. Was ist der Unterschied zwischen Theorie und These? Beides gleich. Nein, keine Ahnung. These ist wahrscheinlich so mehr wissenschaftlich, habe ich das Gefühl. Wobei, nein, könnte eine Theorie mehr wissenschaftlich sein. Also, irgendein Dozent hat mir mal erklärt, das weiss ich noch, was der Unterschied zwischen These und Hypothese ist. Aber keine Ahnung. Okay, da bin ich ganz verloren. Das könnte jetzt nicht mehr raushauen. Ja, gut. Themawechsel. Thema nicht verstehen, aber erzählt von dem Teilforscher ETH-Dings und dann auf dem Heimweg vom HB und dann wieder heim, Wollerau, sind wir am Morgen im Zug reingehockt. Jetzt wieder SBB, alles nach Fahrplan. Und dann der Zug war praktisch leer gewesen. Und es ist einfach so ein komischer Typ auf den Stegen schon gehockt. Es war morgen um 10 Uhr, halb 11 Uhr. Und das ist halt schon, das ist jetzt einfach oberflächliche Wahrnehmung, erster Eindruck. Auf den Stegen am Hocken, mit dem Bier in der Hand und einfach für sich komplett abgrenzt. Und dann sind wir dann auf den... Also in dem Fall auch so gekleidet, oder? Ist es jetzt einer im Anzug oder ist es Nein, einer? er hat ganz komisch ausgesehen. Ja. So wie der Uwe in Frankfurt am Main. Also man sieht, ich bin der Uwe. Bisschen, wie sagt man? Speziell. Speziell. Homeless Dude. Ja. So in die Richtung. Ja, schon ein bisschen so. Arme Siech. Sagen wir auch einfach Arme Siech. Nennen wir den Typ jetzt einfach Arme Siech. Arme Siech ist auf der Stege gehockt. Arme Siech Stegen. Und dann sind wir auf den Forscher nochmal zu sprechen gekommen. Aber nochmal Teile Physik und hure spannend und weiss nicht was. Und dann das Fachwissen auspacken. Einfach nochmal das, was er uns erzählt hat, nochmal probiert, einen Recap zu machen. Und danach hat der Typ auf der Arme Siech auf den Stegen nachher so gesagt: Was versteht ihr schon von Teilphysik? Er auf den Stegen einfach in die Luft raus posaunt. Und der dann Bruder. Wir schon: Redet er mit uns? Oh Mann. Redet er jetzt wirklich? Ja. Und dann wir einfach nichts dergleichen da, weil du ja nicht am Montag, am Morgen, am 10 Uhr einfach einen random Dude anficken. Nein, das wäre auch wahrscheinlich nicht sehr intelligent gewesen. Genau. Nein. Und danach haben wir dann einfach nichts dergleichen da, weitergeschnurrt und so. Und dann beim Aussteigen, und das ist wirklich so eine Situation, habe ich jetzt auch noch nie so wirklich in dieser Form erlebt. Beim Aussteigen irgendwo Horgen-Talwil, ich weiss jetzt nicht mehr genau, welche Haltestelle, ist dann der ausgestiegen. Und dann, wir sind oben dran in diesem Doppelstöcker-Zug gewesen, und er war schon auf den unteren Stegen gewesen, und ich konnte von oben so auf ihn herabschauen. Kannst du dir ungefähr vorstellen. Und dann hat er so sein Handy vorgenommen und ich habe gesehen, er ist einfach auf dem Homescreen. Also einfach alle Icons mit WhatsApp, Facebook, alles einfach Homescreen am Anschauen. Einfach den Homescreen am Anschauen. Und danach nimmt er sein Handy, hebt es an das Ohr an. Mit dem Homescreen? Mit dem Homescreen, nichts. Und nachher hat er auch wieder in die Luft raus mit dem Homescreen geredet. Hey, ciao, Sali, hoi! Hey, glaubst du jetzt nicht, da hat irgendein so ein Vollidiot über Teilphysik erzählt? Hey, das kannst du dir nicht vorstellen. Das hat er mit dem Homescreen gemacht. Oh shit, mit dem Homescreen. Der arme Siech, der war so kaputt gewesen. Wenn er wenigstens mit jemandem telefoniert hat, das hätte ja die Geschichte irgendwie noch ein bisschen offen gelassen. Aber mit dem Homescreen, dann ist schon ziemlich eindeutig, dass da irgendwo ein... Ja, der arme Siech ist sehr ein armer Siech. Armer Siech.
Arme Sieg, ja. Arme Sieg. Ja, aber ja, ist interessant gewesen, um einfach auch zu sehen, es gibt arme Siechen in der Schweiz. Es gibt überall arme Sieg. Es gibt überall arme Das ist ja Siechen, so. aber jetzt eben in dieser Form, ich mit meiner Mami, mit meinem Bruder über irgendein Thema umschnurren und der einfach seinen Senf müssen dazugeben und dann Ja. beim Aussteigen, weißt du, noch so einen dummen Scheiß lackieren. Ja. So ein unnötiger Kommentar irgendwie. Ja, und was nützt das jetzt an dem? Ja gut, ich glaube, der denkt nicht es nützt ihm. Ich glaube nicht, dass das eine bewusste Handlung von Front gegen euch war, sondern ich glaube, der Dude hat ein Problem in seinem Kopf und dem müsste man helfen. Das ist ein armer Sieg, wie wir es schon so schön gesagt haben. Aber das ist doch einfach irgendeine Art von Schizophrenie oder so, wo du das in deinem Kopf rein, weißt, das ist wie das, was ihr geredet habt, ist wie, also so wirkt es auf mich. Ich bin kein Ding, aber wie wenn das so ein Triggerpoint war für ihn. Irgendetwas in ihm hat das triggert, das Thema. Ob das jetzt, also nicht einmal, ob das ihr ihn triggert habt, sondern wahrscheinlich das Thema oder so, hat etwas in ihm triggert, wo dann die Reaktion ausgelöst hat. Und dann mach Gedanken, was sie machen. Und wenn du so etwas hast, dann kann das eine Reaktion darauf sein. Aber dass das ein normal denkender, also jemand war ohne Krankheit, der einfach so das sagt, gerade eben mit dem Homescreen, das müsste ja also ganz ein perfider Psychopath sein. Also wirklich psychopathisch, manipulativ psychopathisch. Ja. Ist spannend gewesen, ja. Schon. Ist wirklich... Also wir hatten auch schon im Zug Leute gehabt, wo, wenn man in den Ausgang gefahren ist oder wenn man zurückgefahren ist, wo irgendwie Stress angefangen haben mit jemandem oder so. Wir sind doch mal in Vinti, ist das glaube ich, wo Ich weiss jetzt nicht, auf du, was du aus willst, aber... wo du noch jemandem geholfen hast beim Aussteigen. Ah, ja, genau. Weißt du das noch? Stimmt. Stimmt, ich habe jemandem geholfen Ja. beim Aussteigen. Und was hat sie gesagt? Also es ist eine alte Frau. Gell, so eine alte also Frau, eine ja. ältere, reifere, Best-Age-Frau. Best-Age sagt man dem. Age. Boah. Best-Age, das ist Marketing. Und beim Mann sagst du einfach Mann, weil der ist immer Best Age. Nein, Entschuldigung, jetzt habe ich es auch gerade mit vergessen. Yes. Nein, aber eine ältere Frau, die dort am Morgen um 3 ist das, oder morgen um 4 in meinem Nachtzug zugestiegen ist. Und die ist zu Fuß, die ist richtig schlecht unterwegs gewesen. Und die einen Rollator hat die gehabt. Ja, ich habe die Situation nicht mehr so genau im Kopf. Ich weiss nicht mehr, was sie gesagt hat. Auf jeden Fall wollte ich ihr irgendwie helfen beim Rausgehen. Irgendwie die Tür aufgedrückt oder aufgemacht. Der Rollator hat bei diesen der Lehnen angehängt. gehangen. Ja. Der hat angehängt und ich habe ihr geholfen, dass er rauskommt. Und was hat sie gesagt? Weißt du das noch? Ja, es ist. Aber sie hat es überhaupt nicht im Griff gehabt mit dem Ja, Rollator. total Und die ist immer schräg durch die Sitz durchgegangen. Und danach hast du den Rollator wie über den Sitz drüber gelupft. Und sie so von Handgriff zu Handgriff so vorgedingselt. Und dann ist die Tür nicht sofort irgendwie aufgegangen. Und sie: «Es tut weh! Tut sie mir helfen?» Und dann hast du den Rollator einfach angestellt. So, schönen Abend. Irgendwie so ist das. Stimmt, genau. Ja. Sie hat mich, währenddem ich ihr geholfen habe, hat sie mich angefickt, ich soll ihr helfen. Ja, genau, stimmt. Und sie hat sich ja jederzeit irgendwie um einen Griff können wiederheben. Der Zug ist ja gestanden. Ich habe ihr Und ja die Türe, geholfen. ja, und die Tür ist einfach nicht in dem Moment gerade aufgegangen. Stimmt, und das hat mich dann gerade angeschissen und habe ihr gesagt, gerade irgendwie so da, oder was habe ich gesagt? Du hast einfach den Ich habe Rollator, den Rollator angestellt und dann irgendwie- ist sie, es gibt ja so eine Plattform, wo es ein bisschen ausfährt aus dem Zug. Und dann ist sie dann dort eine halbe Minute am Wetter gewesen. Umwettern gewesen. Ja. Ganz komisch, stimmt, das war eine weirde Story gewesen. Ja. Schon wieder ausblendet gehabt. Ja. Unglaublich. Was man da Bahnhöfe in Züg. Ja, vielleicht mal noch ein weiteres Thema für einen Ich habe anderen. eine kleine witzige Story, die mir heute am Morgen passiert ist. Ich bin ganz geschwind einmal in Coop gegangen. Da bin ich dort an der Kasse gestanden. Und vor mir war so ein alter Herr, der es sichtlich nicht mehr so ganz im Griff hatte, aber er war unterwegs. Er war langsam unterwegs, aber er war unterwegs.
Und dann bin ich so angestanden, hinter mir ist dann nochmal eine Frau angestanden und ich habe nur so das Red Bull so auf das Ding gestellt, weil ich habe noch etwas von hinter der Kasse gebraucht und darum konnte ich nicht an ein Self-Ding gehen. Und dann habe ich das Red Bull angestellt, das ist dann so vorgefahren, wie man es kennt. Und dann ist das dir einfach so gestanden. Und der alte Mann war noch am Dingseln, hat das Kärtchen nicht funktioniert, der Klassiker. Und dann ist eine hinten angelaufen, so eine ältere Frau, und hat Salat draufgelegt. Und dann ist der Salat vorgefahren und hat mein Red Bull so mitten aufgestoßen. Und dann schaut sie mich so an und sagt, oha, Red Bull killt, Salat killt Red Bull. Und ich nur so denke, ja, Salat killt Red Bull, ist gut. Und ganz weird sind wir noch so eine Minute da gestanden und der alte Mann hat weitergemacht und das ist so in der Luft gestanden. So das Salat killt Red Bull, so, ja, fix. Fix, das ist der Beweis. Das war unser Umgang mit dieser unangenehmen Situation, dass unsere Lebensmittel sich kollidiert haben. Völlig weird eigentlich, aber ja, witzig. Gut, das hätte ja auch so einen Anmachspruch irgendwie, oder? I swear, ich schließe es nicht aus. Also, Weil das sind ja genau das so ist eben weirde genau Situationen, wo dann... true. Du kaufst da Salat. Ja. Und wieso liegt da Stroh? Wieso hast du eine Maske an? Ja. Das sind so weirde Situationen, die erlebt man halt. Ja, das ist mir noch passiert. Und dann bin ich aus dem Laden raus und dann bin ich zurückgefahren und auf dem Parkplatz merke ich, ey, mein rechter hinterer Reifen ist platt. Scheiße. Habe ich noch nie gehabt, was mache ich jetzt? Und dann habe ich am Mecha angerufen. Ganz ein geiler Sieg. Hat gerade reagiert und gesagt, ja, gehst du noch mal schauen, ob du zwischendrin noch irgendwo pumpen kannst. Und fahrst einfach zu mir und dann wechseln wir es geschwind. Und das war schon kurz vor dem Mittag. Und dann bin ich wirklich einfach zur nächsten Pumpstelle gefahren, nochmal Luft reingelassen. Der ist dann auch noch mal grösser geworden, der Reifen. Also es war wieder ein bisschen aufgepumpt gewesen. Und dann bin ich runtergefahren zum Mech. Und dann haben wir zuerst angefangen, den Reifen anzuschauen. Dann haben wir zuerst so einen kleinen Speiss rausgezogen. Okay, der war es nicht gewesen. Dann mal so. Und dann haben wir irgendwann einen grossen, dicken Nagel gefunden. Und den haben wir dann rausgezogen. Und dann hat man dann auch gemerkt, dass es ein Loch hat. Weil, als er dann wieder aufgepumpt hat, hat man nur gemerkt, dass irgendwo ein bisschen Luft rauskommt. Wir sind dann mit dem Wässerli durchgegangen, so, ob es irgendwo schaumt. Und eben dann haben wir dann so einen kleinen gefunden und irgendwann einen grossen. Ja. Und dann hat er rausgezogen. So Das war wirklich ein Nagel? Ja, also es ist in dem Sinne der Kopf vom Nagel war nicht mehr dran gewesen. Aber wir sind davon ausgegangen, dass es ein Nagel war, so wie es unten ausgesehen hat, wie so ein Holznagel. Also weißt du, einfach so unten 4 Seiten geschliffen und ja, irgendwo auf der Straße gelegen, irgendwie blöd gelaufen und eben wahrscheinlich abgebrochen gewesen, schon vorher und dann ins Rad rein. Und, aber es war noch geil gewesen, er hat dann das ausgebohrt, habe ich auch noch nie gesehen, so den Pneu hat er ausgebohrt mit so einem Handschrauber irgendwie und hat dann dort einfach so einen Flickstreifen zwischen den Zangen geklemmt, die dort reingemostet, oben abgeschnitten, fertig. Reifen geflickt. Reifen geflickt? Reifen geflickt. Das war eine Sache von 10 Minuten. Ja. Einfach geschwind auf die Hebebühne, geschwind an, geschwind hinten aufgelupft ein bisschen, dann müssen wir kein Wagen-Ding machen. Entspannt, Rad weggenommen, geschwind geschaut, zack, zack, zack. Einfach schnelle Angelegenheit, völlig entspannt. Und wenn ich jetzt denke, hätte ich einen Ersatzreifen im Auto gehabt, hätte ich den dran gehabt, dann hätte ich für das nur schon eine Stunde gehabt. Wahrscheinlich, mindestens. Zum Glück haben wir den Werkzeugkasten da, sonst hätte ich sicher nicht mal Werkzeug gehabt. Oh Mann. Ja, und den Wagenheber und dann musst du noch die Stelle finden, wo du auflassen darfst. Ein riesen Zeug. Und dann musst du den noch rausziehen und dann wieder aufpumpen. Das kannst du ja nicht einfach vor Ort. Also eine riesige Geschichte. Und dann hat es einfach geschwind zack, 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 zack einfach gemacht. Ich mag mich noch erinnern, im Militär. Wir waren die erste Kompanie, die mit der neuen G-Klasse. Das Militär fährt ja jetzt mit Mercedes rum. Geil. Nicht mehr mit Puch. Und wir waren die erste Kompanie. Puch, Entschuldigung. Puch, also Puch. die auch Töffel gemacht haben. Aha. Die haben auch Autos gemacht. Das passt zum Schweizer Militär, dass die mit Puch-Autos rumgefahren sind. Ja. Puch Maxi S-Lieferwagen. Ja, sozusagen. Wir waren die Ersten, die mit G-Klassen rumgefahren sind. Und das Ding war eben, weil wir die Ersten waren, sind noch ganz viele Sachen einfach noch nicht so routiniert auch beim Militär.
etabliert gewesen. Ja. Also eben zum Beispiel, das ist jetzt die Story. Also noch schön zum Klarstellen, sie Ja. sind die Ersten mit diesen Autos gewesen, nicht die Ersten im Militär. Das Ja, ja, Militär ja. ist auch sonst einfach verplant. Aber Schneeketten, das ist der grösste, verwichsteste Scheissdreck gsi, weil die Schneeketten, es gibt ja die guten, die so wie sich automatisch selber anziehen, wo du eine Art nur so musst drüber legen, hinten zusammen machst und dann fährst du 2 Meter und dann musst du es eine Art nur noch so zusammenklipsen und dann passt das. Wie geil. Also es ist wirklich weltverändernd. Hey, wieso gibt es überhaupt andere Schneekitten? Und das Militär hat wahrscheinlich einfach die 15 Franken weniger gekostet haben. Und Das Militär hat ja kein Geld. ja, ja, nur ein paar Milliarden. Aber das ist nochmal ein Thema für sich. Und wir haben die richtig beschissenen Schneeketten gehabt. Und da hat jeder Millimeter müssen passen, sonst hast du die Schneeketten nicht drauf tun. Und das war ein Gabarett, bis wir die Schneeketten haben, also montiert hatten, dass es einfach schon Abend war, bis wir haben können wie... Hast du auch wieder abmontieren? Ja, also es haben 30 Leute haben noch gleichzeitig müssen die Schneeketten montieren. Oh mein und danach Gott. hat es halt immer ein paar Spezialisten gegeben, die von 4 Rädern hat einfach keins gepasst. Und bei denen haben 3 gepasst, bei denen haben 2 gestummen und bei den Besten halt gar keins. Und dann halt der Leutnant und die Wachmeister überall kontrollieren und am Schluss, es hat nie gestummen. Es Das hat ist ja nie unglaublich. gestummen. Und dann eben die dort, wo es gestummen hat, die haben auf die anderen müssen warten. Und Das das ist ja hat geil. amigs einfach Wartepausen von 2-3 Stunden gegeben, bis der Hinterletzte seine Schneeketten montiert hat. Hat es Schnee gehabt? Nein. Oh Ich mein war ja in Gott. Kloten. Oh Gerade am mein Flughafen. Gott. Dort hat es sowieso keinen Schnee gehabt. Oh mein Gott. Ja, dann ist ja gut, dass es übt. Ja, also das meine Story zu Autos, Reifen, so etwas. Ganz übel. Aber Ja, wenn wir gerade bei Auto und Reifen sind, wir haben vorher noch etwas Cooles gesehen. Das können wir auch geschwind drüber reden. Pocketbikes. Elektro-Pocketbikes. Ja. Wir sind vorher noch geschwind bei unserem alten Büro gewesen. Und dann sind dort draussen auf der Straße so bekannte Kinder unterwegs gewesen, mit Also bekannt einfach von Nachbarn die Kinder. Genau, also die sind von- nicht Influencer-Kinder. Ach so, ja, true. Nein, also schon auch, aber ich kann da jetzt den Namen nicht sagen, sonst wissen ihr alle, wer es ist. Ja, das ist normal. Podcast, wir hängen nur mit famen Leuten. Nein, und die sind dort rumgecruised und mich hat es total an meine Kindheit erinnert. Ich finde es so eine geile Sache. Also hätten wir das früher gehabt, ich wäre glaube ich auch nonstop mit dem Sieg rumgefahren. Aber Also ich weiss, dass ich das ist so mit 2, 3 oder 4, keine Ahnung. Ich hatte kein normales Bobbycar gehabt, sondern ich hatte ein BMW Bobbycar gehabt. wow, shit. BMW. Shit. Also offiziell BMW Ja, Bobbycar ja. irgendwie. Ja, krass. Krass. Mit dem habe ich alle Bitches. Weißt du, so siehst du, wie es kommt. Wir haben glaub, nicht mal einen Bobbycar gehabt. Wir haben bei Kollegen damals Bobbycars gehabt. Wir haben Trottinette und so Zeug gehabt. Bobbycar. Ja, erzähl weiter. Ja, irgendwann ist es dann weitergegangen mit so Tritt. Also wir hatten keinen Tritt-Traktor gehabt, sondern ich hatte einen Tritt-Ferrari. Ey, ich schwöre, ich hätte jetzt gar wieder sagen, in dem Fall ein Ferrari. Ja. Genau, einen Tritt-Ferrari hatte ich daheim gehabt. Und mit dem bist du auch alle Bitches aufreissen in deiner Straße. Aber ich war zu scheu gewesen. Der bringt auch den Ferrari Und dann, nicht. ja, Das gibt Das noch viele hat, Leute, die das noch in einem ganz anderen Alter haben müssen merken. Ja. Oh mein Gott, das könnte eine Rubrik von uns sein. Sachen, die als Kind cool sind, aber als Erwachsene scheiße. Weil ja. das also inspiriert von der Rubriken, die amigs gemischtes Hack hat, mit zum Beispiel eben Sachen, die cool sind, wenn du reich bist, aber wenn du arm bist, sind sie uncool. Also Beispiel Taxifahren. Wenn du
arm bist, heisst es einfach, du bist der Taxifahrer. Wenn du reich bist, dann ist es einfach chillig, weil du kannst im Taxi mal fahren. So Sachen, so Beispiele. Oder das Beste, das habe ich das Beste gefunden, Entschuldigung, dass wir die Witze da klauen, aber den habe ich geil gefunden, ist vor einem Zuschauer bei mir eingeschickt worden. Sachen, wo man als was als Reicher cool ist, aber als armer Scheiße im 15. Stock wohnen. Finde ich ganz geil. Der ist wirklich gut. Der ist wirklich gut. Ja, aber das könnte ja unsere Rubrik sein. Ja. Als Kind cool, aber als Erwachsener ein Scheiß. Ja. Also im 15. Stock, wenn du einen Autolift hast, wenn dein Ferrari im 15. Stock raufgeht, ist schon nochmal etwas anderes, ja. Aha. Ist schon nochmal etwas anderes. Aber ja. Oder nein, das ist nicht ganz richtig. Ich wollte sagen, ein Flügel in der Küche oder Geflügel in der Küche. Halt. Nein, aber ja, schlecht gewesen. Tut mir leid. Ja, das Aber ist ja. so mein Beitrag. Was interessant ist, das sind so Pockets gewesen, ja. Pockets-Dings gewesen. Und die sind aber trotzdem noch recht schnell gewesen. Ja, Die sind dort recht schnell um die Kurve also so herumgefräst. ein 30er bringst du glaube schon an. Ne? Ja. Würde ich jetzt schon behaupten. Die Kinder sind so 5 8, Kilo 9, schwer, 10. Alter. Ja. Ja. Ah, sind schon so alt, ja. Ja, Stimmt. Die sind schon etwa so alt. Ja, ich will jetzt auf jeden Fall auf Weihnachten das Pocketbike. Wäre ein Traum Auch gewesen als Kind. Elektro. Nein, ich will den Motor, also ich will das. Schmöcken und... Ja, dass es richtig abgeht. Wenn es kaputt geht, dann bringst du es zum Kollegen und der fliegt es wieder zusammen. Im Elektromotor musst du es einschicken und dann kommst du einfach was Neues über. Gehst ins Alpel hindern oder ins Ibrig. Genau. Flicken. Dort musst du nur hinten fahren, dann wird es sogar weggenommen und geflickt. Du kannst gar wieder rausfahren. Das ist Dann läuft es einfach doppelt so schnell. Das ist so, aber ja. Es ist geflickt. Absolut. Und das neue Lenkrad hat es auch dran und irgendetwas. Ja. Unterbodenbeleuchtung mindestens. Ja. Ich Und ein bin- Subaru Zeiger hat da drauf. Genau, ja. Nein, ich bin mal im Unteribrig. Bin ich mal im Ausgang gsi. Das ist, glaube ich, gerade mit 16 gsi. Also gerade knapp 16 geworden und es war der tiefste Winter gsi. Und wenn es Winter ist, dann ist im Ibrig hinten noch doppelt so Winter. Und dann sind der Kollege, sind wir jetzt das dritte echt? Ich glaube, wir sind das dritte ins Unteribrig, ins Tanzbödeli. Sind wir in Ausgang, irgendwie Freitagabend, Das tut richtig gut. ins Tanzbödeli. Vielversprechend. Das Tanzbödeli, das hat auch noch 2 Übernahmen, soviel ich weiß. Also entweder aber Tanzboden. Der erste Übernahme ist Stierenhoden. Stierenhoden. Und das dritte ist Snooki Puff. Snooki Puff. Snooki Puff. Weil dort immer die 16-Jährigen hingehen. Wie damals der Nils. Ich glaube, Snooki Puff hat... Ich hoffe jetzt nicht, dass sie Minderjährige verkaufen. Nein, das nicht, aber dort sind relativ viele Kinder daraus entstanden. Damn. Also man hat sich dort getroffen und dann ist man halt, ja, haben sich die Sachen gefügt, da liegt Stroh. Ja, genau. Und bei dir, dort ist immer, dort unten ist einfach als Kondom immer noch nicht angekommen. Nein. Das ist nicht. Dort ist gerade das neueste Ding ist AIDS. Weiss man gar nicht. Voll. Ja. Aber die haben Glück, 9/11 war dort auch noch nicht gewesen. Nein, das passiert dort hinten alles nicht. Nein. Und dann, es ist einfach wirklich so, also wir sind dort in den Ausgang gegangen und dann ist halt dort jeder mit seinem Audi Urquattro oder mit seinem Subaru, 20-jährig, 300'000 Kilometer auf dem Zeiger. Geil. Sind dort anzufahren gekommen. Jeder hat sich gekannt und jeder einfach Geschichten erzählt und so. Und das ist schon nochmal etwas anderes. Irgendwie so, dass... Es ist ein ganz anderer Stil, der Ausgang. Also ich bin auch schon so in diesem Ausgang gewesen. Also ich nenne es jetzt einfach so, es ist so ein bisschen der Kontrast. Es ist das komplette Gegenteil vom Zürich-Ausgang. Wenn du es so ein bisschen vergleichen kannst. So. Maskott oder Ja, genau. Es ist Kaufleute. einfach so ein bisschen das Gegenteil. Also du findest dort wahrscheinlich ganz wenig Leute, die irgendwie Designerdrogen oder sonst etwas nehmen. Aber dort hinten trinkt jeder
ohne Masse. Also jetzt einfach so pauschal in Ausgang gesprochen. Und in Zürich ist es gefühlt umgekehrt. Dort ist Alkohol einfach so das Standardding, aber die meisten Leute sind auch sonst irgendwie entweder in einem Koksclub oder keine Ahnung was. Und bei denen ist es einfach ein ganz anderer Vibe, viel familiärer so. Dort wird auch mal noch einer getatscht und dann ist wieder gut und so. Also es ist einfach ganz etwas anderes. Jeder kennt jeden und vom Vibe fühle ich es eigentlich noch. Es gibt aber dort hinten oder einfach in so Bezirken, es gibt es ja nicht nur dort, gibt es einfach auch ganz andere Storys, die dir sonst eben so im Zürich-Ausgang nicht könntest vorstellen. Also ich habe sonst eine kleine Story, die ist mir vorher in den Sinn gekommen. Die ist nicht mir passiert, sondern einem bekannten Kollegen. Und der hat im Ausgang, ist der bei so einer Bar gsi, irgendetwas, ist draussen am Rauchen gsi. Und dann ist das wie so eine Terrasse mäßig ist das gsi. Oder also wie so ein Abgrund runtergegangen und ist dann irgendwann ein Fluss gekommen. Und er hat gefunden, ja, Digga, fix, ich seiche jetzt da runter. Er hat weiter mit jemandem geschnurrt und hat gleichzeitig dort runtergeseicht. Und dann hat es ausgerufen. Und zwar dort unten. Und dann ist einer raufgekommen. Er hat einem auf den Kopf geseicht. Nein. Und dann haben die sich angedingselt. Der hat ihm eins getatscht. Und dann hat er am anderen auch eins getatscht. Hat dem irgendwie noch die Nase gebrochen. Und dann sind die aufeinander los. Dann haben sie die Kollegen auseinandergezogen und so. Und Stunden später haben sie die dann nochmal irgendwo gesehen. Und dann hat es noch ein paar Sprüche gegeben, aber nichts. Und sie sind sich dann nicht auf das Ding. Aber der hat einem auf den Kopf runtergeschiffen. Also, das passiert zum Beispiel in Zürich im Ausgang nicht. Nee. Wenn das in Zürich passiert, ist entweder die Polizei oder einer ist tot. So gefühlt. Abgestochen. Abgestochen. Ah. Aber das sind dann die Sachen. Und ich finde es amüsant. Also sehr amüsant. Ja, aber die Story ist mir vorher in den Sinn gekommen. Aber Sachen passieren tun überall. Ja. Einfach, es gibt andere Geschichten. Genau, andere Geschichten. Andere Rahmenbedingungen. Ja. Jetzt kommen mir ganz viele so Scheissgeschichten in den Sinn. Wow, unglaublich. Ich kann vielleicht eine Urban Legend aus diesem Bereich noch erzählen. Das ist von... ich weiß gar nicht von wo dass ich das habe, aber ich habe auch schon mal gehört, vielleicht sogar in einem anderen Podcast, vielleicht sogar von den Mulaffen, Peace out. Und zwar so einen Beiz, wo immer in eine Ecke geseicht worden ist und irgendwann ist der Ecke so aufgeweicht, dass der das Loch gegeben hat und die Leute haben auch jetzt nachher immer aus dem Loch rausgeschifft. Und das war auch so eine Bar, wo man zum Beispiel den Snus und so immer an die Decke gerührt hat. Und die ganze Decke ist voll von Teebeuteln aus dem Fröschli. Wändli, genau und so. Fröschli. Fröschli oder ich weiß auch nicht. Wändli ist etwas stimmt, anderes. das ist etwas Fröschli ist Pfefferminztee mit Wodka. So, und dann Ja. alles an der Decke, das sind so Storys, das gibt es jetzt in Zürich in einer Bar auch nicht. Die sind für sich abgefuckt, auf eine andere Art, aber nicht so. Und das hat schon Charakter, ist witzig, aber ja. Es hat, also die Geschichte finde ich wahrscheinlich einfach lustig, aber das ist mir jetzt eigentlich gleich. Ja, sicher. Aber es gibt, ich sage jetzt das Dorf nicht, aber Besser nicht. ja. Die Dörfer sind zu klein. Ja, die, ja. No Sag comments, nichts, no ich bin schon comments. zu weit gegangen. Aber es ist ein grösseres Dörfli. Jetzt müssen wir aufhören. Ja, Okay. das Erzähl einfach ist das Letzte Geschichten. gewesen, ja. Das ist das Letzte gewesen. Aber Wahre Profis. es hat dort gibt's eine Familie und der Vater, der ist auch ganz früh Papi geworden. Der ist irgendwie mit 16, 17 ist der Papi geworden. Halt eben so aus einem, ja, so da liegt Stroh. Der ist eben in der Babyschuppen-Ding da gewesen. Möglich, kann aber auch an einem warte, ich anderen Ort muss auf- sein. Keine Ahnung. Aber der ist einfach früh Papi geworden. Und der Sohn, der ist jetzt auch 17, 18 gewesen. Und der Papi ist halt auch 36 oder 37 oder irgendetwas. Weißt? Also die Ja, sind mega eigentlich nah, ja. hure nah beieinander. Voll krass. Und der Papi geht halt immer noch gerne in den Ausgang. Und der Sohn hat es auch langsam so für sich entdeckt. Und danach hat es mal ist in diesem Dorf Kilby oder irgendein Festli war. Ist irgendein Festli gsi. Und dann jemand aus meiner Familie war auch dort gsi und sie kennt den Sohn von dem.
Und Was? Was ja, sagst du? also ich glaube, das kann man Es nicht wird kombinieren. immer konkreter. Ja, aber das kannst du, Nein, glaube ich, nicht nein, kombinieren. nein, Das ist nein. genug anonym. Aber sie kennt den Jünger, den Sohn von dem. Und danach ist der Vater zum Sohn anzulaufen gekommen. Irgendeiner Besenbeiz, irgendetwas. Und halt beide schon komplett paniert. Die haben es beide nicht mehr Sie haben gecheckt. die gleiche Sprache geredet. Genau. Beide am rumlallen. Das war geil. Lallen. Und dann nachher der Vater zum Sohn: Du, hast am Daddy noch einen Kilby-Batzen? Ist am Vater der Kohle ausgegangen und er ist zum Sohn angegangen, ob er noch das Zehner-Nötchen auslehnen darf. Hey, ja, das ist ein guter Moment. Ja, Das ist ein guter Moment. ja. Habe ich auch lustig gefunden. Eben, aber dort geht das. Irgendwo in diesen hundsverlochten Orten geht das. Ja. Egal wo. Voll. Ja. Jetzt wieder die professionelle Stille mal geschwind. So schnell. Geschwind Kommt einen Schluck. Werbepause. Genau, Hier könnte Werbepause. Ihre Werbung stehen. Wir haben heute gar nicht gefragt, wieso es geht, aber das ist eigentlich auch gar kein Problem. Es Uns ist geht es eigentlich so gut. gar nicht so wichtig, wieso es geht. Aber Mal, es wäre eben im Thema Wertschätzung haben wir Stimmt, ja. haben wir Das letzte Mal oder vorletztes Mal haben wir das gehabt. Also das wäre eigentlich schon noch wichtig. Schon wieder vergessen. Aber Thema Wertschätzung. Ich habe diese Woche Thema Wertschätzung ein mega schönes Erlebnis gehabt. Oh, schön. Also es ist mehr so, spürst mich, fühlst mich. Wir sind am Dienstag ist das, glaube ich, sind wir ja unser Sofa, wo wir jetzt da drauf hocken in unserem geilen Büro, Yes. sind wir abholen. Und das ist eine Familie, die das ausgeschrieben hat, so auf einer Plattform. Und danach sind wir dort reinzulaufen gekommen. Und in dieser Wohnung hat es ein Büsi gehabt. Ja! Und das Büsi, also wirklich ungescriptet, gar nichts, aber das Büsi hat irgendwie mich einfach geil gefunden. Ja. Und die Frau dort in dieser Familie hat schon gesagt, oh Achtung, das ist ganz schüch und das versäckelt geht. Und das hat einfach... Es ist straight, ich bin vor dir gelaufen. Es ist straight an mir vorbeigelaufen zu dir. Es ist gerade zu mir. Ja. Also irgendwie muss ich bei Katzen so eine magische Energie ausstrahlen. Gib's zu, du hast Katzenminze immer in der Hosentasche. Nein, habe ich nicht. Also ich habe etwas anderes Grosses in der Hose, aber keine Katzenminze. Ich hoffe jetzt nicht in der Hosentasche, ich hoffe, der hebt noch. Thema Unterhose haben wir ja schon angefangen. Also Stimmt, wir darum bleiben vielleicht beim doch in der Thema. Hosentasche. Einfach von der falschen Seite. Oh mein Ja, Gott. wir bleiben beim Thema. Aber nein, Ja, die das- Katze, die hätte ich wirklich gerade einfach lässig gefunden. Das ist krass. Ich habe immer gemeint, ich habe gerne Katzen. Oder sie mich, aber nicht neben dem Nils. Ja, da mache ich jede Begegnung dir strittig. Ja, total. Ich bin wie so, weißt du, wie wenn wir so auf der Bühne stehen würden und es ist auf beide ist so ein Skiwerfer geleuchtet und dann kommen wir so in den Raum rein und die Katze, mein Skiwerfer geht gerade aus. So, und es ist nur noch du, der dort stehst. So Und dann denkt singe sich ich die Katze. Only you. Dann steige ich ein und dann kommt so leichtes Licht auch bei mir so. Du bist der Background-Sänger. Genau, ich tanze noch ein bisschen. La, la, la. Hüften schwingen. Mhm. Swing dein Ding. Swing. Oh, Ape Crime. Ape Crime. Ape Baba Crime. Times, Baba An Times. alle Kennerinnen und Ja, Kenner, Mann. Ape Crime. Wir sind sie besuchen, Ja, sozusagen. voll. Weiss- voll. Haben wir das auch schon mal ein Thema Ich glaube gehabt? schon, von Köln haben wir erzählt. Von Köln haben wir, glaube ich, erzählt. Ich ja. bin schon, ja, das haben wir Mal, erzählt. das haben wir mal, erzählt. das haben wir mal Dings gehabt. Aber ich komme langsam auch an den Punkt, wo ich nicht mehr weiss, was wir erzählt haben und was nicht. Also nicht mehr so gut. Mhm. Weil es manchmal so schwierig ist, zum sagen. Voll. So, wenn wir etwas Doppeltes erzählen, es könnte dann auch das dritte Mal kommen. Sorry for Party Rockin'. Ja. Ja, Aber ja. trotzdem reden wir jedes Mal, habe ich irgendwie 3-4 Stichworte und du vielleicht auch. Und wir reden jedes Mal einfach stundenweise. Ich habe ja Zeit im Blickfeld. Ja, ich Und- würde jetzt schätzen, warte, ich schätze jetzt, weil ich habe ja mal auf die Tour geschaut und jetzt sind wir bei 45 Minuten gewesen. Und ich würde jetzt sagen, wir sind bei etwa 1 Stunde und 7 Minuten. Es sind
1 Stunde minus 4 Minuten. Also weißt du 56 wieso? Minuten. Weil wir noch viel vor recorded haben, wo du auf die Uhr geschaut hast. Das kann Warte, sein. jetzt mache ich den Aber Zwischencheck. Es kann sein, ja, der andere geht schnell schauen. Aber es kann sein, aber ich Hätte habe... ich besser nicht geschaut. Eine Stunde, genau eine Stunde. Okay, easy. Aber was ich noch spannend zu erzählen habe, vielleicht auch noch mal schnell back to Vienna. Wir sind dort in der Altstadt gewesen. Und Wien, wirklich Shoutouts an alle Dudes und Dudins, die vor 600 Jahren die Stadt erbaut haben. True. Es ist eine hure schöne Stadt. Also wir sind dann ein Schloss Schönbrunn hat das geheissen. Boah, wenn ich das schon gehört habe, bin ich im 14., 16. Jahrhundert, fahre mit einer Kutsche dort drüber. Neben deiner Lissi. Alter. Oh nein, Sissi. Ah ja, stimmt. Er kommt nicht so drauf an. Hauptsache es ist eine. Ja. No front. Ich habe jetzt Lessi und Sissi habe ich miteinander weil Lessi war ja der Hund. Es wird nicht besser. Es wird nicht besser. Nein, aber das sehe ich in so einem Moment. Schönbrunn, könnt das unbedingt mal Wow. googlen. Das ist riesengroß und wir sind dort eben eine Führung machen. Und das ist Haben sie mir Lissi erzählt. und er hat sich eben Franz Josef hat er sich vorgestellt. Der heisst wirklich so Franz Josef von bla bla bla. Und der König vor 600 Jahren, der hat auch Franz Josef hat der geheissen. Und er hat dann so einen Gag gemacht und gesagt, ja, ich bin der 17. Nachkommen von dem. Und ich heisse bin nur noch auch- Führung, Alter. Ist nur bergab gegangen Und mit er der hat sich Family. dann als der Führer vorgestellt. Oh mein Gott. Und also es ist wirklich ein hoher Zweig. Bruder, und das jetzt in Österreich. Ich glaube, der kennt seine eigene Geschichte nicht. Der hat alles gewusst über Geschichte und alles. Ja. Also Er ist sicher ein ganz er heftiger- hat es einfach auf eine mega sympathische und lustige und sich ein bisschen selber auf die Schippe nehmen. Ja, In der letzten letzte Folge haben wir Folge. ja gelernt, Ja, was Mann. auf die Schippe nehmen. Ja, Mann. Und der Franz Josef, der hat dann uns dort durchgeführt und eben auch ein bisschen Background gegeben. Wien ist im Zweiten Weltkrieg einfach fast unzerstört geblieben. Also es ist ganz wenig kaputt gegangen. Ach, krass. Und aus dieser Zeit, auch nach dem Zweiten Weltkrieg, hat man in Österreich wenig Geld gehabt, um die alten Häuser abreißen und neue Sachen anzustellen. Darum sind die alten Sachen einfach geblieben. Und darum ist Wien einfach immer noch so eine schöne, erhaltene Stadt. Weil man einfach früher kein Geld hatte, um etwas Neues anzustellen. In dem aber- Fall positiv gewesen. Jetzt so in der Retro-Perspektive mega positiv. Und das kann ich wirklich sagen, mega zu empfehlen. Wien, mega schöne Stadt. Was ich aber hure wack gefunden habe. Und wir sind dort so an dieser Bahnhofstrasse von Wien sind wir am Durchlatschen gsi, wo einfach die ganz grossen... Also wie ein Hauptbahnhof, oder? Also Bahnhofstrasse, wie Ah, bei okay, uns okay, Zürich, wieso, ja. wo die ganz grossen Namen ihre Läden haben. Und dann sind wir halt so am Hermes-Laden vorbeigelaufen, Chanel und Louis Vuitton und weiss nicht was. Und dann hast du einfach so 50 Leute draussen am Anstehen gesehen. Und wir sind einfach daran vorbeigelaufen. Eine halbe Stunde später sind wir wieder daran vorbeigelaufen. Und es sind einfach immer noch die gleichen Leute dort am Anstehen gewesen. Und so ein Hermes-Gürtel, ein Stück Leder mit einem Stück Metall, hat im Schaufenster irgendwie 800 Stutz gekostet. Weißt du, das ist Qualität, Nils. Das ist Qualitätsarbeit. Vielleicht verstehe ich das einfach nicht, ja. Das kann Da hatte ich schon mal sein. eine mega Diskussion mit einem geilen Sieg, also ein cooler Typ, aber wir sind uns da einfach nie einig geworden. Der war voll überzeugt von dem, dass ein Louis Vuitton Gürtel und so halt einfach so viel bessere Qualität ist und darum so viel mehr kostet. Aber es mag ja stimmen, dass es bessere Qualität ist. Das ist
Definitiv. Kann sein, Das ist ja. sicher Ja. die beste Qualität, die du überkommst, wenn du so krasse, teure Gürtel und so kaufst. Ich sage aber nicht, dass du nicht also viel, viel günstiger wirst du die gleich gute Qualität auch überkommen, wenn es dir nur um Qualität geht. Aber wenn wir die so ein bisschen im Marketing und so unterwegs sind, wir wissen ja, dass das Labels sind, das ist ja denen ihre Strategie, dass sie in dem Sinn, der Wert ist die Marke, die sie verkaufen, und die Marke sagt gesellschaftlich aus, dass du wohlhabend bist zum Beispiel, und darum kauft man das auch zu einem gewissen Teil. Es gibt sicher so, die kaufen es auch wegen der Qualität, aber nur schon, dass zum Beispiel Louis Vuitton immer, wenn sie neue Sachen rausbringen, eine Linie haben, die viel günstiger ist, also günstiger, wo eine Tasche halt 1000 oder 2000 kostet, wo auch überall das Logo und alles drauf ist. Und dann gibt es eine Tasche, die kostet 10'000 und die Tasche hat aber nie das Logo drauf. Die hat innen drinnen, sind die Dingselt oder vielleicht irgendwo dezent, weil dort geht es effektiv um Qualität und nicht ums Zeigen, dass du reich bist. Aber du kannst davon ausgehen, dass jemand, der ein Louis Vuitton oder Gucci oder irgendwas Teil anhat, wo fett das Logo drauf steht, dass er das nicht nur anhat wegen der Qualität. Das unterstelle ich. Das ist auch nichts Schlechtes. Man darf Kleider anhaben. Kleider machen Leute. Es ist nicht sonst so und das mag sicher auch Eindruck können machen, aber mit wirklich reich sein oder so hat es in dem Sinne nichts zu tun. Oder Qualität nur. Nicht unbedingt. So. Ja, und einfach das mal hauptnah zu erleben, halbe Stunde die Stadt erlebt, alles drum und dran. Und dort einfach in der gleichen Zeit, wo wir 1000 Eindrücke irgendwie gesammelt haben, sind die Leute einfach draussen am Anstehen gewesen, dass sie an einem Ort 1000, 2000 Stutz liegen lassen. Und das Ding ist ja noch, die 10'000 Frankigen. Jetzt müssen wir winken. Wir haben winken. Zuschauer am Fenster. Ja, das ist Sehr jetzt cool. auch eine neue Situation. Weil vorne sind wir im ersten Stock, Ja. jetzt sind wir Boden neben. Und so ein Ein kleiner Typ Erdgeschoss. mit dem Nuki im Mund schaut so da rein, mit seinem blauen Helm. Geiles Sieg. Geiles Sicht, den tun wir dann auch mal einladen. Ja, Mann, der unterstützt dann uns bei den schwierigen Fahrraden, wo wir mit unserem Fachwissen nicht mehr hinten reinkommen. Ja, also wahrscheinlich kann der genauere Facts droppen als Der weiss, wir. wie es läuft. Der weiss, wie Also es läuft. sicher so Thema Trottinett fahren und so. Ja. Sehen wir alt aus. Nein, der Punkt, den ich auch sagen wollte, eben, die Leute die sind eine halbe Stunde oder eine Stunde oder 2 Stunden oder wie viel auch immer angestanden, um dort 1000, 2000 Stutz liegen zu lassen. Aber die richtigen Promis, die dann mit diesen Louis Vuitton-Sachen, wo es dann eben nicht angeschrieben ist, die warten nicht 2 Stunden und stehen hinten Nein, an. keiner, der reich ist und ein richer, also wirklich reich und wichtig ist, steht selber lang für Kleider an. Nicht, wenn du nicht einfach sagst, jetzt, das machst du mega gern und darum machst du das, gehst shoppen. Aber selbst dann wirst du dich anschliessend in der Schlange stehen. Und wenn du wirklich so reich bist, dann machst du das nicht. Eben das ist ja eben das Witzige. Darum kannst du davon ausgehen, jemand, der reich ist, steht nicht 2 Stunden in der Schlange. Und jemand, der reich ist, muss auch nicht der ganzen Welt zeigen, dass er reich ist, weil er weiß es ja. Fun Fact. Und er muss den anderen nicht beweisen. Aber man kann halt uns immer aushebeln, weil wir jetzt nicht rich sind, kann man uns immer aushebeln von der anderen Seite mit dem Argument, ihr seid nur eifersüchtig und wenn ihr selber könntet das machen, dann würdet ihr das auch machen. Da kann ich nur sagen, nee, ich könnte mir auch so eine Tasche kaufen, will die aber nicht. Und ich glaube, es geht ganz vielen so. Aber es wird eben immer mit dem Argument dann ausgehebelt. Ja, ihr könnt das nur nicht, die sind nur neidisch. Ja. Nee, Diggi. Nee. Du müsstest für die Erkenntnis neidisch sein. Aber Vielleicht dann in 10, 20 Jahren, wenn sie das auch begriffen haben. ja, und nein, ich sage jetzt, und wenn man das will und es einem Freude macht, dann ist ja gut. Jedem das seine. Jedem das seine. Voll. Leben und leben lassen. Ja. Aber für mich ist es nichts. Nee, also eben, als ich an diesen Leuten vorbeigelaufen bin, habe ich einfach fast ein bisschen Mitleid, muss ich sagen. Ja. Fühle Also ich. wirklich fast ein bisschen Mitleid. Fühle ich. Also auch gar nicht abwerten. Nein, Weisst, überhaupt, denkt, nein, es ist überhaupt mehr, nicht. es ist schon ein bisschen, ich meine, das muss ja irgendwie, da musst du ja doch schon irgendwie dahinter sein, damit du das machst. Also, das ist das Gleiche wie die Leute, die für neue Sachen sonst irgendwie zuerst haben müssen oder so. Ich meine, das machst du ja nicht
weil es dir persönlich so fucking wichtig ist. Das ist ja nur etwas, was du irgendwie machst, weil du das Gefühl hast, du musst jetzt schneller sein wie die anderen oder gleich schnell oder eben dazugehören. Und das tut einem schon leid, ja. Darum... Ja. Ja. Noch spannend. Ja, mal spannend gewesen, an der Bahnhofstrasse Zürich, wahrscheinlich Ist genau es das Gleiche. Definitiv. Dort bin ich jetzt einfach schon länger nicht mehr vorbeigelaufen und ich habe mich nicht so darauf geachtet. Aber ja. Ja, es ist schon so ein perfides Thema mit diesen halbwegs Luxusgütern, oder? Ja, So. voll. Ja. Eigentlich sonst, ich habe gar nicht mehr gross etwas. Mein Mitbewohner ist wieder back. Das habe ich, glaube ich, im Podcast noch nicht das gesagt. haben wir noch announced. Yes. Das heisst, ich bin wieder beschäftigt, ich habe wieder Gesellschaft. Es tut mir gut. Also ich merke, das ist wirklich, das fehlt einem, wenn niemand daheim ist. Ja, voll cool. Voll. Gibt es wieder etwas zu erleben? Ja, definitiv. Es ist wieder spannend. Ja. Vielleicht hier so ein kleiner Ausblick. Können wir ja nächste Woche ein bisschen die Reise ins weit entfernte Afrika. Ich weiss nicht, ob es dort schon grossartige Geschichten zu erzählen gibt. So ein bisschen kleine Geschichten in dem Sinn. Also so ein bisschen, er hat natürlich sein Leben genossen dort. Er ist viel bei französischen Restaurants gegessen, weil das andere Zeug hat er nicht so fein gefunden. Das habe ich lustig gefunden. Er hat gesagt, er ist dort tageweise ist er am Strand unten gehockt und gehockt. Es hat dort schöne Baren und so. Und das habe ich lustig gefunden. Ich und er, wir haben die gleichen Trinkgewohnheiten. Auch er Das heisst? trinkt. Was trinke ich am liebsten in der Bar? Jackie Cola. Ja, er auch. Oh. Ja, so lustig. Oha. Und er trinkt sonst ja immer Cognac. Einfach so ein bisschen Cognac, wenn er in der Schweiz ist. Und wenn er in Afrika ist, dann trinkt er Jackie Cola. Das hat er gesagt, das war sein Statement. So. Und er weiss auch nicht wieso, ob es an der tropischen Art, also der Wärme liegt oder so. Aber Oder das schöne Frauen. ja, und dann hat er erzählt, dass er auch einmal doch 1-2 zu viel getrunken hat. Jackie Cola, und weißt, er trinkt ja ganz wenig. Also vor allem im Verhältnis, wie wir als Junge das sehen, für uns. Er ist nicht mehr so geeicht. Ja, genau. Und er hat ja in dem Sinne nur schon aufgrund vom Alter Probleme mit Gleichgewicht und Co. Wenn jetzt da noch der Alkoholeinfluss dazu externe kommt. Faktoren. Genau, ja. Und dann hat er dann auch von seinem Weg ins Hotel erzählt, wo er dann den Weg noch gefunden hat, aber auch gefunden hat, am nächsten Tag, er trinkt sicher nicht mehr so viel, wie er dort getrunken hat. Haben wir ja auch schon gesagt. Ja, genau. Und In das habe unserem Alter. ich so spannend gefunden. Er ist 88 und sagt das noch. Also von dem her gibt es einfach Sachen, die lernt man im Leben nie. Und trotzdem lernt man es irgendwie. Weil er würde ja nie so viel trinken, wie wir das noch. Also das Verhältnis wird schon weniger, aber das Feeling, das man dabei hat, wird nicht weniger. Das habe ich interessant gefunden. Ja. Ja, und ich glaube, da gibt es noch einige weitere interessante Geschichten zum Erzählen. Aber Voll. das dann nächste Woche wieder. Würde ich auch sagen. Wir haben Und- noch keinen Knecht oder kein Opfer von der Woche. Opfer Also für darf mich man nicht ist mehr der im sagen. Zug, der arme Gut, ja, Sieg. absolut. Der arme Sieg ist Der arme Sieg ist der Knecht von der Der arme Woche. Sieg. Der arme Ja. Sieg bleibt ein armer Sieg. Er ist einfach ein armer Sieg. Ja. Aber ich glaube, mit diesen coolen Geschichten von Afrika, das ist gerade eine gute Überleitung für nächste Woche. Ja, Mann. Verabschieden wir uns. Und ja, erste Podcast-Folge hier aus dem neuen Studio. Sehr Ich hoffe, euch hat es auch heute wieder gefallen. Ich hoffe, es stimmt alles mit dem Ton und wenn nicht, dann verzeiht Dann merken wir es jetzt. uns. Dann merken wir es jetzt genau. Und ja, geniessen das Wochenende. Bis nächste Woche. Stopp halt die Luft an, Baby, ich bin nicht dein Traumprinz, der deinen Wunsch erfüllt. Ich bin nur ein Vagabund und ich folge dem Wind. Stopp halt die Luft an, Baby, ich bin nicht dein Traummann, ich bin der Bowser. Ich bin nur ein Vagabund und ich folge dem Wind. Heute hier, morgen da und in jeder Stadt ein Mädchen, das mich liebt und mich vermisst, so wie du. Heute hier, morgen da und in jeder Stadt ein Mädchen, das mich liebt und mich vermisst, so wie du. Und ich lieb euch alle, alle.